Guten Tag, meine Lehrerin und meine Freunde. Ich habe eine Präsentation. Das ist meine Urlaub am Winterpause. Letzte Jahre. Ich hatte viel lang Urlaub von 15. Dezember 2019 zu 5. Januar 2020. 20 und 200. 20 und 3000. Ich fuhr mit 3 Freunden, Laura, Ananya und Paronita. Ich fuhr mit meinem Fernbus und Zug. Zum Beispiel von Budapest zu, Entschuldigung, von Budapest zu Hallstatt und München und Bregenz. Wir haben einen Bus, aber von Bregen zu Liechtenstein haben wir. Ich fuhr nach Hallstatt und Salzburg in Österreich, München in Deutschland, Vaduz in Liechtenstein, Mailand in Italien, Nice und Marseille in Frankreich, Monaco in Monaco, Barcelona und Madrid in Spanien, Andorra in Andorra, Porto, Braga und Lissabon in Portugal, Paris und Frankreich und Luxemburg. Das ist meine Route. Von Budapest zu Süd und von Lissabon nach Nord. Ich hatte Superpreisticket für 100 Euro für Bus von Budapest zu Barcelona. Von hier zu hier, das ist nur 100 Euro, aber von Lissabon zu Frankreich habe ich einen viel langen Nachtbus für 23 Stunden Uhr. Meine erste und zweite Tag. Es tut mir leid für die Worte. Musste erste. Nein, erste. Ich fahre von Budapest zu Salzburg am Mitternacht um 11 Uhr am Abend am 15. Dezember. Ich schlief am Nachtbus. Ich kam in Salzburg um 6 Uhr morgen in 6. Dezember an. Wir hatten Kursdüse in Salzburg Hauptbahnhof. Wir kauften Tageskarte für hin und zurück von Salzburg zu Hallstatt. Das ist Superpreispaket. Das ist Superpreisbundel Fahrer. Das kostet 30 Euro pro Person. Wir mussten am Bad Isel Hauptbahnhof Amstegen. Das ist Amstegen Bad Isel. Am Bad Isel. Wir fuhren mit Bus von Hallsberg zu Bad Isen und von Bad Isen zu Hallstatt mit Zug. Das ist Hallstatt, aber von Hallstatt, das ist Hallstatt Hauptbahnhof, das ist super klein. Das ist nur eine Stadt, aber super klein Stadt. Das ist super schön, Hallstatt, und das ist meine Picture und meine Freundin. Aber von Hallstatt Bahnhof, wir müssen haben eine Schiff. Das ist Meer. Wir haben cross das Meer und wir kamen Hallstatt am Mittag an. Aber wir hatten nur einen Tag um 18 Uhr. Um 18 Uhr mussten wir zurück nach Salzburg
Wir haben Hotel reservieren in A und O Hostel von Wolfgang Hotel. Das ist, wir kommen unsere Hotel. Wir kommen zu A und O Hostel 8 Uhr am Abend an. Wir reservieren ein Zimmer für 4 Personen. Oder Viertelzimmer. Das kostet 31,25 € pro Person, aber das Frühstück nicht im Preis. Das ist teuer. Das ist so teuer. Das Hotel habe ein Küchen und ein Küchenschrank. Wir kaufen in Hofer für unser Frühstück. Das ist eine Tasse für unser Frühstück. Das ist, wir hatten Frühstück am 9 Uhr am Morgen. Nächster Tag, wir kommen zu Salzburg Hauptstadt, Salzburg Zentrum. Das ist Salzburg. Wir kommen zu Mozart. Das ist Mozart. Wir kommen zu Mozart Haus hier und dann Mozart Museum. Wir hatten Mittagessen mit Mozart Schokolade ins Mozart Museum. Wir spazieren zu Salzburg Zentrum gingen. Wir kamen zu Weihnachtsmarkt im Platz. Und am Abend, wir fuhren nach München mit Bus für 2 Stunden. Das ist eine schöne Fotos von Salzburg Berg. Das ist unser Hotel. Wir kamen in München 9 Uhr am Abend an. Wir haben ein Viertelzimmer. Das ist meine Bad. Und wir haben ein Viertelzimmer für 2 Tage. Und das Frühstück ist aus im Preis. Das kostet nur 24,05 €. Rezeptionist gibt ein Sun Schokolade. Wann wir hatten unsere Einchecken. Ich fühlte so glücklich, weil unser Hotel so groß und so schön waren. Unsere Zimmer waren in 6 Stock. Das ist Fotos von unserer Fenster. Das Panorama ist sehr schön. Am Morgen hatten wir super Frühstück im super schönen Frühstückraum. Das ist super groß und super schön. Am Morgen haben wir spazieren gehen zusammen. Entschuldigung. Wir gehen, ja. Wir hatten eine Wandertour, aber mit Tipps und unserer Reisstelle. Und in kostenlos Wandertour haben wir eine super schöne Historie. Das ist Platz, wann Hitler haben ein erste War. Das ist ein Museum. Das Museum hat Bildung und das ist Weihnachtsmarkt. Das ist im Platz, im Marienplatz. Das ist ein schöner Platz und so, hat Großkirche. Und das ist eine Berg. Und nächster Tag von München nach Vaduz. Wir mussten am frühen Morgen aufstehen. Wir hatten Bus von München nach Vaduz 8 Uhr. Aber
Wir mussten umsteigen in Bregenz. Das ist wann wir von Bregenz zu Vaduz. Wir haben ein Tageskarte. Das Tageskarte ist super billig Karte für hin und zurück von Bregenz zu Vaduz, Liechtenstein. Aber in Bregenz am Hauptbahnhof kauften wir unsere Tageskarte. Das ist mit Zug, aber wir mussten Zug von Bregenz zu Fletkris und von Fletkris zu nach Vaduz. Wir haben einen Bus. Das ist Vaduz, Liechtenstein. Vaduz ist Hauptstadt von Liechtenstein. Das ist super schön Stadt. Wir spazieren nach Zentrum und Burg gingen. Alles ist spazieren gehen. Die Burg ist auf dem Hügel. Das ist 2 Kilometer lange, aber wir dürfen nicht eingeben. Entschuldigung. Super schön Stadt. Und nächster Tag, wir am Mittag, Entschuldigung, am Abend, wir müssen gehen von Vaduz zu Mailand. Wir kamen am Mailand im Supermorgen an. Mailand ist Zoonstad. Wir hatten Wandertour auch, aber Regen ganzer Tag. Das ist nicht gut. Alles Stunden am Tag, das ist super Regen. Wir gingen auch ins Museum. Das ist Museum mit vielen phänomenale Gemälde. Wir hatten wunderbar Mittagessen mit Tiramisu, mit Croissant. Am Abend fand ich Koslitz Pizza. Das ist super schön Pizza. Ich liebe dich. Ich liebe Pizza. Und am Abend, wir mussten fahren von Mailand zu Nice, Frankreich. Wir fuhren von Mailand zu Nice am Morgen. Wir konnten am Nachmittag in Nice, aber der Bus hatte 3 Stunden Verspätung. Das ist super nicht gut. Das ist eine Foto von unserem Bus, aber wir mussten warten 3 Stunden Verspätung. Das ist super Problem. Wir kamen um 8 Uhr Abend an, am Abend, Entschuldigung. Wir hatten teuer Abendessen. Das ist Kaffee Turin. Das ist super teuer und schön Kaffee, aber das ist schön. Am Morgen spazieren zum Mergingen. Das ist ein schönes Operahaus. Next, am Mittag, wir fuhren von Nice zu Monaco mit Bus. Das macht 1,05 Euro für einfach. Das ist super billig. Monaco ist so klein und so lang. Wir torten zur Monaco Zentrum Fuß. Das ist super klein. Wir waren zurück zu Nice, weil wir Hotel in Nice reservieren hatten. Das ist super schön Stadt. Ich kann nicht Stop Fotos gehen.
das ist super nicht. Und Monaco hat einen Sohn buenas Mar. Und Monaco, ja, das ist Monaco. Am Abend, Entschuldigung, am Morgen, wir müssen gehen zu Marseille. Marseille ist super schön Stadt. Es hat ein Großberg. Wir kamen am Mittag an. Wir haben nie Hotel reserviert, weil wir nur 10 Stunden in hier hatten. Wir brauchen ein Schleppfahrt für unser Gepäck. Das ist Großberg. Das ist super schön und das ist eine Meer. Super schön. Meer. Und das ist Blumen. Das ist ein Park mit Blumen. Das ist super schön. Und wir haben eine Fahrt von Marseille zu Barcelona Abend und am Morgen wir kamen am Barcelona an. Barcelona ist unsere langste Stadt. Wir haben 4 Tage. Wir trafen Laura's Freund. Er ist Francisco. Das ist Francisco. Er ist Student, Entschuldigung. Er begleitete uns. Wir spazieren zu alle Sehenswürdigkeit zusammen gehen. Zum Beispiel La Sagrada Familia, Großkirche, Hauptkirche von Barcelona. Das ist eine Berg und Park und das ist eine Berg am Abend. Und wir hatten Abendessen mit Spanien zusammen. Spanien, gut. Wir treffen mit Freunden und wir bleiben 4 Tage in unserem Haus. Das ist Garas Haus. Meine Freundin ist Gara. Sie und ihre Familie ist super liebenswürdig. Sie wohnt mit ihren Eltern. Das ist ihre Eltern, Opa und Oma und zwei, nicht 3. 2 Schwester und wir und ihre Schwester kochen zusammen. Sie haben eine Katze und Hund, aber ich nur liebe Katze. Ich traf mit Freunden auch. Sie ist Dati. Sie hat Tochter, sie ist Ilmia. Barcelona ist super schön Stadt. Und nächsten Tag, ich fuhre von Barcelona nach Andorra. Ich stand am 5 Uhr auf, weil mein Bus 6 Uhr. Das ist in morgen. Ich kaufe Fahrkarte hin und zurück. Das kostet 30 Euro. Andorra ist so klein Land im Tal in Spirensberg zwischen Spanien und Frankreich. Das ist eine Border. Das ist Spanien. Das ist Andorra. Ich hatte schon Fotos, weil ich allein ein Stativ haben. Alles Fahren ist so günstig, weil Andorra nicht steuerlich haben. Ich habe groß Shopping. Das ist Andorra, das ist super klein, das ist Pyreneesberg. Das ist Barcelona und hier ist das ist Barcelona. Vor nach Denver. Aber von Andorra und ich musste
zu Barcelona gehen, aber am Abend wir mussten gehen zu Madrid. Madrid ist Hauptstadt von Spanien. Es hat wunderbare Historie. Wir kennen, weil wir kostenlos Wanderung für ersten Tag hatten. Ich aß Churro. Wenn Sie nach Madrid gehen, müssen Sie Churro essen. Das ist super schön. Und das ist Alcalá, das ist eine Berg. Das ist super groß Berg. Das Berg hat 3000 Raum. Das ist super schön und super groß. Und nächste Tage hier wir zusammen, aber nächster Tag ich muss allein gehen. Laura nach Prag, Paromita nach Budapest, ich war nach Porto, Portugal. Ich kam nach Porto 6 Uhr am Morgen an. Mein Freunde Dayat wahle mich aus in Hauptbahnhof. Das ist super schön. Wir spazieren zu Zentrum zusammen gehen. Das ist Harry Potter Haus und das ist super alt Straßenbahn. Das ist super schön Berg, Palacio de Barça, Palacio de Banca. Das ist super schön Berg. Und der nächste Tag, ich ging zu Braga am meinen zweiten Tag in Portugal. Ich traf meine Freundin, sie ist Juli, sie leitet mich, wir spazieren zusammen gehen. Am Abend, wir fuhren nach Porto. Wir feierten Neujahr zusammen. Das ist super schön. Das ist super schön. Aber das ist Kleinstadt, aber schön. Barcelos, Braga. Das ist Braga. Nächster Tag, am Morgen fuhr ich nach Lissabon und mein Zug hatte Umsteigen in Campana. Ich kam nach Lissabon 2 Uhr Mittag. Mein Freundin wachte mich auf in mein Hotel. Wir spazieren zusammen zu Zentrum. Zusammen. Das ist Vasco da Gama. Mapkarten. Und das ist eine Burg. Das ist Harry Potter Wagen. Und hier ist 2 Januar 2020 und ich habe einen Tag von Lissabon zu Paris. Ich habe viel lang fahren. Das war 23 Stunden. Das ist nicht gut, aber das ist super billig. Und ich kam zu Paris allein. Das ist allein. Aber ich hatte Reiseleiter. Mein Reiseleiter ist Stunden von Indonesia, aber wir haben nicht Fotos zusammen. Das ist mein zweites Mal in Paris. 2016 ich kam
nach Paris, aber mit meinen Freunden. Diesmal ist besonder, weil ich kann zum Obersten Eiffelturm gehen. Das ist Foto von Obersten Eiffelturm gehen. Das ist super schön. Von der Obersten Eiffelzentrum gehen. Und ich kann hat eine Foto Notre Dame. And das ist Arc de Triomphe und das ist Alexanderberg mit Eiffelturm. Und das ist Louvre. Und mein letzter Stadt ist Luxemburg. Ich fuhr nach Luxemburg von Paris. Ich war allein. Ich stand um 5 Uhr auf, weil mein Zug um 8 Uhr war. Ich kaufe Fahrkarte hin und zurück. Das kostet 15 und 100 Euro. Das ist teuer. Aber ich wan Luxemburg. Ich wan nach Luxemburg gehen. Ich habe nicht Stadtplan, aber man sitzt neben mir alles erzählen, zum Beispiel Turm, Burg, Kirche, und Buslinie. Auch Sutako Restaurant in Laden. Das ist Kirche, das ist Burg, das ist eine Turm von Luxemburg, das ist Hauptbahnhof von Luxemburg. Ja. Das ist alles meine Urlaub. Das ist meine wunderbar Reise. Ich war zu Ägypten und Marokko, aber wir haben eine Coronavirus. Wir müssen nicht reisen. Dankeschön für alle. Tschüss, bis auf Wiedersehen.